Numme hüt, Gnocchi alla Sorrentina, en guete. Per favore. Das isch italienisch, gell? Das tönt so, ja. Ihr braucht Gnocchi dafür, Tomatenpassata, Mozzarella, Parmesan oder Grana Padano und für das spezielle Sorrentina verschiedene ständige Gewürze. Fantastisch. Das war's. Fangen wir an mit der Soße. Das Wasser ist schon dort heiß. Olivenöl, dann gebe ich ein bisschen gefriergetrockneten Knoblauch dazu. Kommt schon mal die Tomatenpassata. Wow. Das Wasser kocht. Bisschen Herdöpfelgewürz. Geben wir gleich auch da in dem Kochwasser. Was man natürlich nicht vergessen darf, ist, der Ofen schon mal einzuschalten. Die Gnocchis dürfen rein. Bei den Gnocchis ist es natürlich so, sobald sie an der Oberfläche schwimmen, müssen wir den wegnehmen. Sonst sind sie nachher verkocht und zu weich. Nehme ich hier den Rest von der Passata noch. Die Gnocchis fangen an, sich zu bewegen, aber die sind noch nicht so weit. Ein bisschen italienische Kräuter. Also die Gnocchi sind sogar schon bereit. Zuerst ein bisschen Soße machen, nur damit die Gnocchis nicht zu fest am Boden kleben. In diese Auflaufform verteilen. Soße drauf. Einfach schön verteilen, durchmischen. Mozzarella schneiden. Ihr seht schon bald, warum. Mache ich noch ein bisschen Parmesan dazu. Fertig ist es. Muss nur noch in den Ofen kommen. Und nicht so lang. Wenn der Ofen heiß ist, dann 10 Minuten wirklich nur, bis die Mozzarella aufschmilzt. Das ganze Käse hier zusammen mit den Soße zu einer dichtere Soße wird. Und dann haben wir das. Machen wir noch ein paar Blätter Basilikum dazu. Jawohl. Basilikum frisch Genau. aus dem Garten. Da sieht man fast nicht, aber es riecht ohne Ende. Also ich glaube, ich fange auch schon an mit Käse. Das wollte ich, Ja, dass der genau. Käse macht. Ah, so. Das habe ich mir gewünscht. Schau mal, Jetzt. Schau mal. Oh, ich nehme gerade eine extra Portion. Deswegen habe ich eben diese Kugel Mozzarella genommen. Oder? Ich kämpfe mit dem Käse. Ich habe das schon gehabt beim Italiener. Und ich würde jetzt mal sagen, besser ist immer gemein. Aber wir sind sicher gleich gut. Fantastisch. Sehr, sehr fein.